UNTERTITELUNG ETHERO! ETHERO! Es bricht mir das Herz, Sie so allein zu sehen. Da ich allein bin, kann ich für mich selbst sorgen. Wenigstens wissen wir, wie es sich anfühlt, von einem Mann geliebt zu werden. Du kannst ihm sagen, dass viele Frauen glücklich wären, wenn Schwänze und Ehe sie glücklich machen würden. Aber sieht hier irgendwer glücklich aus? Sind die von diesem Jahr? Sie sind etwas matschig. Nicht, dass der noch anfängt zu brennen. Ich wäre heute fast gestorben. Ich wäre beinahe in den Fluss gefallen. Ich bereue es nicht. Weißt du, ich habe eine wunderschöne Amsel gesehen. Ich habe sie gestreichelt. Es hat mir den Atem verschlagen. Als wäre ich erwachen. So lebendig fühlte sich das an. Das war's nun mit den 48 Jahren Jungfräulichkeit. Und worüber singen Sie? In dem Lied geht's um Liebe und Freiheit. Wisst ihr, dass wir von so viel Schönheit umgeben sind? Ich möchte allein sein. Ich will allein entscheiden, was ich tue. Und zwar wie ich will. Und wann ich will.